Herr Kapus, Bobcat, da ist der Name Programm bei Ihrer Firma, oder? Ja, klar. Bobcat steht für klein, flink und kraftvoll. Unser Logo, die Wildkatze, drückt das aus. Die Wildkatze ist in Nordamerika zu Hause. Heißt, aus voller Fahrgeschwindigkeit auf der Stelle drehen, wieder zurück und dasselbe praktizieren wir mehr oder weniger mit unseren Maschinen. Weil die so klein und wendig sind. Genau.